Ja gut. Heftig. Zurück ins Lager. Außer wir haben da noch was auf Lager. Iron Roof. Pass auf, den Dreck nehmen wir mit. Ja, du schon her. Ja, da hätt ich gemeint, das wird eine schnelle Aktion geben. Mit der Bruchbude. Pass auf, Erde. Und dann haben wir gesagt, rote Farb brauchen wir. Und natürlich Adobe Bricks. 104, ja, das langt. Wart einmal, der Puschel. Den lassen wir da. Also voll. Das Yellow Concrete. Was brauch ich dafür? Ich glaub, das langt mir nicht. Yellow Carpet. Siltstone und Glob of Goo. Haben wir einen Siltstone schon, oder? Zum Saufen dann. 40, das langt. Okay, Buam, nächster Angriff. Was sagt er denn? Ja, aus der Ferne schaut's gut aus. Grad beim Nahengehen, da kommt der Speim. Pass auf, das bauen wir da hinten. Oh, Mann, ich krieg ein Problem, oder? Mit dem Zaun. Nein, du bescheuert. Also so, mal her, der Soundtrack. Eine Mordsdramatik, du. So, wie schaut du aus? Beschissen, gell? Jetzt müsste man. Oh. Ich glaub, das müsste man lassen, gell? So, man, schaut beschissen aus. Scheiße, wie mach ich das? Das is doch bissel dumm, oder? Hammer gesacht. Weiß net, stört das aa? Normal net. Jetzt hammer allerdings. Ja, ich seh schon. Ich dät mal sagen, das bauen mer en Schmäler. Ja, bumm, Marsch zurück. Oder? Wart einmal, das lassen mer so. Das bauen mer nämlich um grad schmäler. Ja, rund net. Ja, mir sagen, sie kann mer zubauen mit irgendwas. Ja, das geht schon. Da fallt schon was ein, gell? Hinauf mit mir ins Chaos. Pass auf, das geht weg. Dann bauen mer nämlich da zu. Aber endgültig. Okay, Leute, wie schaut denn draußen aus? Und dann muss das da, muss weggehen. Ja, warte mal, die Maserung. Der muss doch gleich schauen, Mann. Ja, warte mal. Waren sie unten? Da sind wir. Man könnte das aber. Scheiße. Man könnte das ja so machen. Dann werd mer dem Schlamassel los. Sag das. Ja gut, das unten muss noch aufpassen, gell. Sechsi. Scheiße. Dann müsste man die Tür versetzen, gell? Oder Doppeltür bauen. Machen wir so. Da kommt ein Fenster her. Oder eins, ha? Langt genauso. Zeig das. Ja, den brauch ich grad noch. Nicht dumm, oder? Wobei, das da hinten könnt man aa eigentlich zubauen, oder? Mit der Mauer. Wo soll ich? Was hat denn? Kein Platz. Das, Schicht im Schacht. Damit jetzt. Die Fenster, gell? Die gschissene. Das wieder nicht. Ein Zaun, zwei Zaun. Das heißt, der weg da. Und das Fenster war dann wieder mal nach rechts, gell? Reicht aber. Ja, das ist allerdings das Dachfenster symmetrisch, gell? Bei der Fensterlein. Da schaut do aus. Da könnt man das. Man könnt, muss aber nicht. Pass auf, das lassen mer. Das werden mer grad da zubauen. Das bauen mer nicht breiter. Das machen mer so. Wobei. Wobei, hier unten. Ja, da ist auch gelb. Pass auf, mach zu. Dann haben wir halt einen gelben Rand, oder? Ist ja wurscht. Ich mein, da drinnen muss ich eh nicht wohnen. Okay, Leute, das hätten wir. Wie schaut's mit dem Dach aus? Ich glaub, da hapert noch ein bissel, oder? Aber grad ein bissel. Pass auf, zwei haben wir gesagt. Was passiert, wenn ich das da herbaue? Ja, ja, stört das einen, ha? Mich nicht. Man könnte natürlich das Ganze aa e bissel breiter bauen, gell? Für mein Geschmack eh e bissel zu eng. Jetzt fehlt grad noch, wart einmal. Die zwei Klappen. Geht das? Eine da hin? Eine da hin. Da könnte man ebenfalls die Klappen hinhauen, gell? Wenn man mag.